dich heiraten. Ich weiß nicht, ob das Kind von dir ist. Was? Sebastian, als ich ihn verlassen habe, da war er so wütend auf mich. Und ich wollte noch mal mit ihm reden und bin aufs Schloss. Und Gottes Willen, sag das nicht jetzt. ich wollte es nicht. Träume sind schon was Seltsames. Gut. An unsere ersten Träume können wir uns sowieso nicht erinnern. Aber an unsere letzten oft auch nicht. Einige Träume sind wunderschön. Andere wiederum, die nennt man dann Albträume. Will man sofort wieder verdrängen. Justus, ist mein Mann drüben? Er erwartet Sie, Gräfin. Und dann gibt es Träume, bei denen man sich fragt, ob man jetzt völlig verrückt geworden ist. Guten Morgen, Kleines. Du hast eben total süß gelächelt. Du hast ja bestimmt von mir geträumt, oder? Und dann frage ich mich, warum treffen diese Träume immer mich? Nein, wie ich schon sagte, die Konditionen sind nicht verhandelbar. Ja, geht doch. Schön, wir sehen uns in einer Stunde. Also, Baby. Tschüss, ihr beiden. Ich muss auch gleich los. Was, jetzt schon? Du musst erst heute Nachmittag nach Venlo für den Vaterschaftstest. Ja, aber ich wollte noch mal in die Redaktion. Muss das wirklich sein? Ich finde, du solltest dich ein bisschen schonen. Ja, was soll ich denn machen? Soll ich zusammen mit Tanja Tee trinken und in ein Schwangerschaftsmagazin blättern? Ich bin sowieso mal gespannt, wann sie anfängt, sich ein Kissen vor den Bauch zu binden. Unglaublich, dass Sebastian ihr diesen ganzen Mist abnimmt. Und wenn er trotzdem Vater wird? Hey, du glaubst doch nicht allen Ernstes, dass dein Kind nicht von mir ist, oder? Aber dann können wir den Test ja eigentlich auch vergessen. Ich meine, das ist immerhin ein medizinischer Eingriff. Baby, du weißt, ich würde dir diese ganze Prozedur niemals zumuten, aber Sebastian macht den Druck. Er lässt sich doch nur scheiden, wenn er das Ergebnis schwarz auf weiß hat. Und wenn rauskommt? Hey, das ist mein Baby, das weiß ich. Außerdem dachte ich ehrlich gesagt, meine Mutter spürt sowas. Ein Wort von dir und ich komme mit zu Dr. Amado, das weißt du. Ja, aber ich muss das alleine machen. Also, hier, ein Haar von mir fürs Labor. Ist doch eigentlich echt erstaunlich, oder? Dass das Geheimnis meiner beeindruckenden Persönlichkeit in so eine kleine Haarwurzel passt. Ja, aber man könnte sich auch Sorgen darüber machen. Also auf das nächste Open-Air-Konzert werde ich wohl verzichten müssen. Abwarten. Sobald es dir besser geht, bringe ich dir erst mal was Anständiges zu essen mit. Wir peppeln dich schon wieder auf. Ein guter Tropfen wäre auch nicht schlecht. Hey! Hey, wir wollten nach dir sehen. Oder sollen wir später wiederkommen? Nein, nein, ich freue mich, dass ihr kommt. Besonders in so zauberhafter Begleitung. Graf Lahnstein. Charlie Schneider, eine Freundin der Familie. Und Sie sind also der Lebensretter, ja? Bisher war ich nur das schwarze Schaf der Familie. Eine steile Karriere, würde ich sagen. Wir kennen uns von dem Interview mit Lydia im Schneiders. Oh, natürlich. Ihr Restaurant ist wirklich sehr reizend. Na, würde mich freuen, wenn Sie mal wieder vorbeischauen. Also Kinder, die Arbeit ruft.
Und Ludwig, denk dran, das nächste Rockfestival ist im Herbst mit Elisabeth. Oh, Entschuldigung, ich habe Sie ja noch gar nicht richtig begrüßt. Gräfin Lahnstein. Hör mal, Süße. Hast du was an der Hüfte? Das spanische Hofzeremoniell hat meine Familie schon vor ein paar Jahren abgeschafft. Hallo, das war ein Witz. Du siehst schon wieder viel besser aus. Offenbar bekommt ihr mein Knochenmark ganz gut. Haben die Ärzte sich schon geäußert, wann du hier rauskommst? Nein. Hauptsache, du erholst dich und es geht dir dann wieder richtig gut. Auf ein paar Tage mehr oder weniger kommt es jetzt auch nicht mehr an. Hagen und ich werden mit unserer Hochzeit auf jeden Fall warten, bis es Ihnen wieder besser geht, Graf Lahnstein. Versprochen. Himmel, was ist daran so schwer zu verstehen? Warten Sie einen Moment. Haben Sie Graf Lahnstein gesehen? Ich nehme an, Sie meinen den Grafen Sebastian. Ja, wen sonst? Tut mir leid, ich habe ihn den ganzen Morgen noch nicht gesehen. Wenn ich eine Möglichkeit sehen würde, ohne diese lästige Hormontherapie direkt schwanger zu werden, dann würde ich Sie doch nicht anrufen. Ja, das hört sich ja schon besser an. Was hört sich besser an? Ja, Sie tun mir wirklich einen Gefallen damit, danke. Ich komme dann nachher vorbei. Ja, wiederhören. Das war meine Ärztin. Sie verschreibt mir Mittel gegen die Übelkeit. Ich setz mich gerade mal. Oh, ist es so schlimm? Ja, aber es ist ja für einen guten Zweck. Komm, setz dich ein bisschen zu mir. Eigentlich habe ich keine Zeit. Ist heute Vaterschaftstest? Verstehe. Tanja, auch wenn Lydias Baby von mir ist, das ändert nichts daran, dass ich für dich da bin. Und für unser Kind. Ja, bist du bestimmt. Im Rahmen deiner Möglichkeiten. Ach komm, mach mir nichts vor. Wir sind zweite Wahl für dich. Wenigstens bist du ehrlich. Hi, hallo Nico. Alles klar? Geht so. Was ist denn los? Ich habe heute den Termin bei Dr. Amado. Oh, Mist, das habe ich total vergessen. Soll ich vielleicht doch mitkommen? Ich habe heute Nacht geträumt, dass Sebastian der Vater ist und dass wir wieder zusammen sind. Okay. Kein guter Traum. Es war total merkwürdig, weil das hat sich so gut angefühlt, so harmonisch und so liebevoll, wie eine richtige Familie. Aber es war doch nur ein Traum. Ja. Aber warum träume ich sowas überhaupt? Ich meine, das mit Sebastian, das ist vorbei, endgültig. Und ich will eine Familie mit Ansgar. Aber dann ist doch eigentlich alles gut. Was ist, wenn es nicht sein eigenes Kind ist? Habt ihr denn gar nicht drüber geredet? Doch, aber für Ansgar liegt es außerhalb seines Vorstellungsvermögens, dass Sebastian der Vater sein könnte. Mann, Nico, ich liebe Ansgar. Ja, warum auch immer. Du weißt, wie er sein kann. Ja, er ist nicht perfekt, aber ich weiß, dass er mich auch liebt. Und deswegen wird er auch zu mir stehen, egal von wem das Kind ist. Frau Wolf, das ist bestimmt nicht leicht, immer so auf Reisen zu sein, oder? Ich hatte in den letzten Monaten ein Engagement in Antwerpen, damit Hagen und ich uns öfter sehen konnten. Ah, das war gewiss sehr schön für Sie. Ja, Naja, vielleicht können Sie Hagen ja überreden, etwas länger auf Königsbrunn zu bleiben. ja, das mache ich sehr gerne. Ja, erst lerne ich den verschollen geglaubten ältesten Sohn meines Mannes kennen und jetzt entpuppt sich seine Verlobte als bekannter Musicalstar. Ach, so bekannt bin ich doch gar nicht. Ja, jetzt mal nicht so tief stapeln. Wir hätten Sie gerne unter anderen Umständen auf Königsbrunn empfangen, das können Sie mir glauben. Normalerweise empfange ich meine Gäste nicht in diesem Aufzug und schon gar nicht liegend. Ja, und ich bin normalerweise nicht so... Naja, aber Sie sind meine ersten Schwiegereltern. Graf und Gräfin Lahnstein. Komm, dann lassen wir doch diese alberne Siezerei. Hm? Ja, ich bin Elisabeth. Das ist... Und ich Ludwig. Und ich bin Marlene. Und ich bin Hagen. Halleluja. Mit Tanja einen auf heile Welt? Sie bekommt ein Kind von mir, das ist ja wohl Grund genug. Du liebst sie nicht. Seit wann bist du so verdammt pragmatisch geworden? Vielleicht, aber auch nur vielleicht, seit meine Frau es vorgezogen hat, unseren Cousin zu vögeln, bevor sie mich wegen ihm verlassen hat. Aber Lydia und ich, wir sind getrennt und
Ich habe mich damit abgefunden. Selbst wenn ich dir das glauben würde, das ist noch lange kein Grund, dass du alles über den Haufen schmeißt. Noch seid ihr nicht geschieden. Anstatt deine Energie darauf zu verschwenden, sie zu vergessen, solltest du besser ein letztes Mal um sie kämpfen. Was ist? Nichts. Willkommen auf Königsbrunn. Wir haben Ihrer Ankunft mit beträchtlichem Wohlgefallen entgegengesehen. Die Koffer bitte erstmal in die Halle. Falls es dir entgangen sein sollte, ich bin Chauffeur, kein Kofferträger. Du tust, was ich dir sage. Falls Sie noch Fragen oder irgendwelche Wünsche haben sollten, wenden Sie sich bitte vertrauensvoll an mich. Vielen Dank. Danke. Kommen Sie, ich helfe Ihnen mal bei den... Nein, so weit kommt's noch. Ach ja, aber das- Nein. Kannst du mir jetzt endlich mal sagen, was dich die ganze Zeit so beschäftigt hat? Nichts, alles ist gut. Wir kennen uns noch keine Ewigkeit, aber ich kann dir an der Nasenspitze ablesen, dass du jetzt lügst. Ich habe mich nur ein bisschen gewundert. Vorhin im Krankenhaus. Sonst bist du immer so souverän, hast alles im Griff. Und plötzlich warst du wie ein kleines Mädchen. Habe ich mich sehr daneben benommen? Nein, überhaupt nicht. Nur anders halt. Weißt du, ich glaube, das liegt daran, dass mir das alles hier wirklich am Herzen liegt. Du, deine Familie. Es wird auch meine Familie sein. Hagen? Ich weiß wirklich nicht, wie ich dir das sagen soll. Ich bin wirklich verliebt in dich. Aber das geht alles plötzlich so schnell. Ich weiß nicht, ob ich das jetzt hören will. Der Heiratsantrag. Ich kann mich nicht mehr daran erinnern, ihn dir gemacht zu haben. Jetzt passen Sie mal auf. Ich habe weder Zeit noch Nerven, mich mit meiner Mutter zu beschäftigen. Das können Sie ihr meinetwegen auch genauso sagen. Ja. Oh. Ich habe dich gar nicht gesehen. Ja, ich muss auch los. Was ist mit Maria? Hatte sie einen Rückfall? Ich will einfach, dass ich sie besuchen komme. Sie ist deine Mutter. Ich will einfach mit ihr nichts mehr zu tun haben. Ist das so schwer zu kapieren? Ja, irgendwie schon. Mein Gott, ich bin jahrelang gut ohne sie ausgekommen. Also, was habe ich hier von ihr schon noch zu erwarten? Stimmt, ihr Geld hast du ja schon. Es gehört auch auf dir, was vorzumachen. Du willst sie doch nur nicht wiedersehen, weil du Angst davor hast, dass sie wieder aus deinem Leben verschwindet. Oh, na vielen Dank für die kleine Psychostudie. Ja, und ich bin die Nächste, die du einfach so aus deinem Leben streichst. Was ist das denn für ein Schwachsinn? Was hast du denn mit meiner Mutter zu tun? Es geht ums Prinzip. Sobald es schwierig wird, streichst du die Leute einfach aus deinem Bewusstsein. Also, das ist ja nun wirklich totaler Unsinn. Ich muss los. Lydia, ich... Ja, Sie haben mich richtig verstanden. Sie können meine Koffer gleich wieder hinuntertragen lassen. Wenn es sein muss, dann hole ich jemanden. Marlene, jetzt warte doch mal. Die Koffer bleiben hier. Ja, wir klären das. Danke. Du hast mich völlig falsch verstanden. Was gibt's da denn falsch zu verstehen? Du hast einen Antrag unter Narkoseeinfluss gemacht und fragst dich jetzt, wie du da wieder rauskommst. Das habe ich so nicht gesagt. Aber gedacht. Heiraten, das war doch nie ein Thema zwischen uns. Das macht man nicht mal ebenso. Das will genau überlegt sein. Und ich dachte immer, es wäre eine Herzensentscheidung. Und ich mache mich auch noch vor versammelter Mannschaft lächerlich, indem ich lautstark unsere Hochzeit verkünde. Kannst du vielleicht für einen Moment mal nicht an dein Publikum denken? Entschuldigung. Aber was soll ich denn machen? Wäre es dir lieber, ich würde dich anlügen? Mir wäre lieber, du hättest im Krankenhaus einfach deine Klappe gehalten. Ich habe nicht gesagt, dass ich dich nicht liebe, sondern nur, dass ich die Dinge nicht überstürzen will. Ich weiß, dass ich dich damit verletze. Und ich weiß auch, dass ich dich nicht mit Gewalt daran hindern kann, jetzt zu fahren. Aber glaub mir, ich will wirklich, dass du bei mir bleibst. Guten Tag, Gräfin Lahnstein. Hallo, Kurt. Lydia! Warte!
Sie entschuldigen uns einen Moment? Selbstverständlich. Bist du auf dem Weg zu deinem Termin? Ganz allein? Naja, dann wissen wir ja Ich bald. bin mir sicher, dass es Ansgars Kind ist. Ja, ich weiß. Also, wenn du möchtest, ich kann Gut, dich dass du noch da bist. Was ist, habe ich irgendwas vergessen? Ich habe was vergessen. Tut mir leid wegen vorhin. Pass gut auf euch auf. Ich denke an dich. So, der geht jetzt aufs Haus. Danke. Sie erinnern sich gar nicht mehr an mich. Wir sind uns heute Morgen im Krankenhaus begegnet, bei Ihrem Vater. Oh, ja, natürlich. Entschuldigen Sie. Ich bin im Moment nicht zu gebrauchen. Ich denke, das ist im Moment alles ein bisschen viel für Sie. Naja, Ihr Vater todkrank und jetzt sind Sie wieder bei einer Familie, von der Sie sich vor Jahren losgesagt haben. Aber das Schöne ist ja, Sie wollen heiraten. Hat sich das schon in ganz Düsseldorf rumgesprochen? Bis zu mir jedenfalls. Also, Ihre zukünftige Marlene heißt sie? Ah, Ja. ich persönlich finde sie umwerfend. Ja. Aber Versprechen Sie mir, mit niemandem darüber zu reden? auf mich ist Verlass. Marlene ist perfekt. Sie ist witzig, sexy, liebenswert und hat eine unerschöpfliche Energie. Sozusagen ein Hauptgewinn auf ganzer Linie. Aber Sie wollen sich nicht festbinden. Ehrlich gesagt, ich habe bisher nie ernsthaft darüber nachgedacht. Klingt nach dem alten Türproblem. Sie stehen vor einer Tür, aber Sie gehen nicht durch, weil Sie Angst haben, dass Ihnen dann alle anderen Türen verschlossen sind. Kennen Sie das? Ach, wer kennt das nicht? Und? Was haben Sie mit den Türen in Ihrem Leben gemacht? Ah, ich habe mich meistens nicht getraut. Aber ich muss Ihnen sagen, im Nachhinein habe ich das oft bereut. Wenn ich einen ungeschliffenen Diamanten vor mir habe, weiß ich sofort, was in ihm steckt. Aber bei einer Frau? Woran erkenne ich, dass sie die eine ist? Ja, das ist die Krux. Das erkennt man oft erst, wenn es zu spät ist. Hey, Kannst doch nicht schlafen, was? Und? Ist alles gut gelaufen? ich denke schon. Weißt du denn schon mal das Ergebnis? Morgen Vormittag. Lydia? Ich weiß, das mit uns ist nicht gut gelaufen und wir haben beide Fehler gemacht. Bitte. Du warst immer die Frau, mit der ich mir meine Zukunft vorgestellt habe und eine Familie. Ich will nur, dass du weißt, das hat sich nicht geändert, egal wer der Vater dieses Kindes ist. Wenn du möchtest, ich werde für euch da sein. Ich kann gar nicht oft genug wiederholen, wie sehr ich es bedauere, dass Sie jetzt wieder abreisen. Vielen Dank, Justus. Marlene. Ich möchte nicht, dass du gehst. Ich habe die ganze Nacht wach gelegen und nachgedacht. Aber ich halte das so nicht aus. Darauf zu warten, was jetzt aus uns beiden wird. Ob überhaupt etwas aus uns beiden wird. Es gibt genug offene Fragen in meinem Leben, Hagen. Und langsam will ich Antworten hören. Es tut mir leid. Geh nicht. Ich habe in meinem Leben oft die Richtung geändert. Und meistens wusste ich nicht einmal, warum. Ich glaube, es ist an der Zeit, etwas anderes zu versuchen. Meistens bekomme ich erst viel zu spät mit, welche Richtung die richtige für mich ist. Aber ich habe sie gerade gefunden. Wenn dir das als Antwort genügt. Ich
glaube, diese Antwort ist genau richtig. Ich hab's doch gewusst. Tja, mein Lieber, dann steht eure Scheidung ja wohl nichts mehr im Wege. Ich werde alles so schnell wie möglich in die Wege leiten. Wir alle haben unsere Träume. Und erstaunlicherweise gehen immer wieder mal einige von ihnen in Erfüllung. Andere wiederum müssen wir irgendwann endgültig begraben. Und auch wenn die Realität nicht immer so farbenfroh ist wie unsere Träume, kommt sie aber manchmal sehr nah an sie heran. Zumindest für einige von uns. Du hast wirklich keinen Moment gezweifelt, oder? Ehrlich gesagt, mir ging der Arsch ganz schön auf Grundeis, aber dann habe ich überlegt und dachte mir, dass wenn das Kind von Sebastian ist, was soll's? Es hat ja nichts geändert. Sag das nochmal.